Welche Rasse spiele ich? Miss Fortune. Wir sind bei StarCraft. Ja. Eistux. Wir sind bei StarCraft, nicht bei LoL. Und Gladiator schreibt mich gerade an, das ist auch gut, dann schlage ich ihn doch einfach mal vor. Sehr schön. Und dann sind wir, glaube ich, voll, oder? Wo sind wir? Voll? Pyro- Nee, wir brauchen noch einen für Telvi. Wir brauchen noch einen für Telvi. Na, Telvi ist so immer, der kann das alleine. Nein, wir brauchen noch einen, der für Telvi ist. Und wie kam der eigentlich hier rein? Wer? Wer kommt wo rein? Tante. Telvi hatte vorhin die Frage richtig beantwortet, Ach so. wie viel... Moment, was war das denn? Ich glaube, wie viel Gas ein Berserker kostet. Okay. Oder irgendwie sowas. So, nächste Frage. Wen habe ich denn? Ich habe Pyro im Team. Und Pyro kennt Footy nicht. Das ist schlecht, dass Pyro Footy nicht kennt. Was, wer kennt wen nicht? Pyro kennt Footman nicht. Foodman. Oh je. Wobei ich die ganz ehrlich sagen muss, ich finde die StarCraft-Variante jetzt auch nicht so prickelnd. Ich hab's bei WC3 habe ich es wirklich ohne Ende gezockt. Wir haben es sogar mal zwischendurch richtig richtig organisiert im Clan gespielt und haben auch bei Turnieren mitgespielt. Also, die Wir haben sogar Frage, den zweiten Platz gemacht. die Frage war, wie viel Gas kostet ein Baneling? Na, was? Das sind 2 CDs. Ich muss gerade abfragen. Gas kostet aber nicht. Guckst du mal kurz ins ISD? Ich muss mal ganz Ja, kurz- ich bin dabei. Ja, wäre dann, wie viel kostet ein Baneling? Krytom hat 50 geschrieben. Müssen wir nicht? Der White Wind hat 25. Ja, Wer hat's richtig? der White Wind, der darf mich anschreiben. Ich habe mir schon sowas unter den Nagel gerissen. Jungs, ihr könnt auch aufhören, jetzt den Ingame-Chat zuzuspammen. Da wäre ich euch sehr sehr verbunden mit. Das finde ich nicht gut. Ja, von Telvi, das dachte ich mir auch gerade, dass Footy manchmal eine Stunde dauert, aber das hat Kira sich wohl oder übel so überlegt. Erst wollte ich Dings spielen, Hide and Seek, aber das lassen wir doch lieber. Und Pyro sagt, er müsste dann gehen, wenn das eine Stunde dauert. Macht nicht. Dann müsste er mitten im Game liegen. Macht nicht. Genau, bin ja nur ich, der dann auf den Sack kriegt. Aber gut, Genau. ich werde das schon irgendwie kompensieren. Ich hoffe, dass Pyro mir dann sämtliche Miracles überweist und dann habe ich vielleicht doch noch eine Chance mit dem Heavy Tech. Wenn er denn dann irgendwann gehen muss. Pirate willst du Babadu? Nee, das kannst du dir jetzt knicken. Das gibt es nicht. Ich fange jetzt an mit Pyro hier das Game zu rocken. Denn Pyro kennt das Spiel nicht und Pyro wird daher das Spiel das erste Mal gewinnen. Aber wir können, glaube ich, Go machen. Okay. Müsste schon recht bald gehen. Naja, Pyro, dann müssen wir halt schnell gewinnen. Das kriegen wir schon irgendwie hin. Ich weiß, dass der Stream noch nicht an ist. Bitte was? Ihr braucht mich nicht anpingen, ich weiß, dass der Stream an ist. Der aus ist. Ja, ich weiß. So. Was habe ich denn? This god beast is no tenderloin. Lichtchen haben. Weiß ich nicht, will ich den haben?
Ich hätte ja gerne Kerrigan, aber die Chance, dass ich jetzt Kerrigan kriege, ist so gering. Nee, ich nehme den. Passt schon. Milked up and good to go. Nice rat, ain't it? Give me something to chew. For the... Wait, go, go, go! Oh, was für ein cooler Held hat denn hier der Wind? Guck da mal weg. So, dann schauen wir doch mal. Let 'em up, move 'em out. By the numbers, boys. Gangway, coming through. So, meine Süßen. Das Spiel geht wie folgt. Man muss seinen Helden steuern. Und man muss ihn steuern mit diesen Einheiten zusammen und dann muss man die updaten und ja, so sieht's aus. Ja, Das Game ist geil, schreibt gerade. Ja, schön, dass das Game für ihn geil ist. Und ich werde hier voll versucht kaputt zu machen. Move out. Let 'em up, move 'em out. Aber der Tauchenmarine, der rockt schon derbe. Our allies are in combat. Call me Letterneck. What's up, B? wie du meinst. Ja, Steer me this way. ich helfe hier jetzt gerade meinem Lebers. You will call me Sir, Lord. Fokus auf Baba. Das stand da gerade. Was, warum Fokus auf Baba? Moment, wer hat das geschrieben? Das war doch, ich könnte mir vorstellen, das war mal wieder Tölvi. Nein, das war glaube ich jemand anders. Soweit ich es mitgekriegt habe. Achso, das ist ein Skill, wo ich an- und ausschalten kann. Pyro hat einen Feuerfresser. Mhm. Ich sollte mich hier wieder verpissen. Ich wollte gerade, warum fokussst du mich? Hat das einen bestimmten Grund? Nein, nein, nein. Warum sollte das einen Grund haben? I me like I'm some piece of... Mann, wie kommst du darauf nur, dass es einen Grund haben könnte? Ich weiß nicht, irgendwie, ich fühle mich von dir bedrängt. Ach, brauchst du doch gar nicht. Let 'em up, move 'em out. Steer me this So. Wie gesagt, ich hätte gerne Kerrigan gehabt, aber Give me something das hat ja nicht funktioniert.
Yay, ich habe gerade Termin geklickt. Yay! Das ist gut. Finde ich gut, wenn Telvi auf die Fresse kriegt. Ich werde hier gerade voll sterbe surrounded. Vor allem hat Telvi wirklich schon unfassbare 130 Hero Kills. Oh, Unit ich Kills, bin doch, das sind kaputt. Unit Kills. Ich bin kaputt. Hat mich kaputt gemacht. Die scheiß Surrounding von diesem doofen Sapling. Mutation complete. Naja. Ja, Telvis war's. Der ist schuld. Der hat mich kaputt gemacht. Combat. Ja, das, Ja. nenne ich Ziemlich Rache. doof. Chuck T-Bone. Nicht ziemlich doof. Mag ich gar nicht. Call me Sir Lord Bullseye. Warum drängt man eigentlich uns immer? Also das ist so die Frage, die ich mir gerade stelle. Warum alle auf uns gehen? Ich weiß nicht, warum du bedrängt wirst, aber ich werde bedrängt, weil ich... Und warum habe ich eigentlich als einziger noch nicht das nächste Update für meine Einheiten? Auch das kann ich dir gerade nicht sagen. Stop staring at me like I'm some piece of meat. You're the matador. Steer me this way. Let him up, move him out. Don't prod me, boy. Du sagst zu mir, ich wäre eine Lackerin, bin ich aber gar nicht. Oh ja, das ist cool. Und kommt mit 60 HP, ja. Also da habe ich echt Glück gehabt und das fand ich sehr toll. Name's T-Bone. Chuck T-Bone. My name is T-Bone, just T-Bone. Das finde ich lustig. Call me Leatherneck. Hold up. Wait. Hold up, bro. Bullseye. Don't prod me, boy. Let him up, move him out. So. Das läuft doch schon mal gar nicht mal so schlecht. You will call me. We could use some help here. I'll hoof it from here. Give me something to chew. You're the matador. Move out. Wir haben hier die Kontrolle über die Mitte und das finde ich schon mal nicht schlecht, denn dann könnten wir hier zum Beispiel das Scan reinhauen. This dogbeast is tender lord. Ich mag voll keinen Lack haben. Ja, du kannst es auch gerne Lack nennen. Nee, ich habe keinen Lack. Ja, eben. Du kannst es gerne Lack nennen, warum du so verlierst, aber... Finde ich sehr unfair. Aber so ist es halt. Allies are in combat. Nice rat, ain't it? Ja, also das ist ein sehr interessantes Spiel, ne? Ja, vor allem ist das wirklich ein Spiel, wo auch ich mich ein bisschen konzentriere.